Hallihallo ihr Lieben! Hi, servus benannt. Wir sind jetzt schon gut 4 Monate on the road, haben unseren Vanlife gestartet und ja, so ein Alltag etabliert sich immer mehr. Man weiß immer mehr, was man braucht, was man nicht braucht. Und ja, so zum wirklichen Wohlfühlen haben wir immer mehr Dinge entdeckt, die uns wirklich wichtig sind, die gerade, wenn so ein Regentag ist, wie heute, auch wenn man es vielleicht gerade nicht mehr sieht, weil irgendwie wieder die Sonne rausgekommen ist. Zwischenzeitlich sich blicken hat lassen, was sie Ja. den ganzen Vormittag nicht hat. Aber sehr gut, weil dann können wir entsprechend das Video aufnehmen. Richtig. Genau, dann wollen wir einfach mal starten. Was ist dein Lieblingsding? Zeig doch mal. Boah, das ist echt schwierig. Ich würde sogar fast sagen, unsere Gießweinkissen. Wieso? Hat den Hintergrund, man kann nie genug Kissen haben. Egal, ob man sich jetzt beispielsweise hier hinten reinlegt, ja, ob man im Bett ist, noch was liest. Filme guckt. Unsere Kissen, je nachdem, sind halt relativ flach und dann ist es schon bequem, wenn man da einfach nur 1 oder 2 aufdocken kann. Gerade bei so einem regnerischen Tag, wo man draußen keine Stühle aufbauen kann und dann eigentlich hier auf engstem Raum, sage ich mal, sich's Da haben wir bequem quasi in unserem Wohnzimmer und in unserem Bett ja einfach die perfekte Kuscheleinheit. Apropos Kuscheln, da gehört natürlich noch was dazu. Hier unsere Gießweindecke, ebenfalls wie die Kissen aus Merino-Wolle und dadurch einfach, also ich habe das Gefühl, selbst bei 30 Grad war es nicht irgendwie, dass das man geschwitzt hat dadurch, sondern die sind einfach immer bequem, passen immer gut irgendwie rein. Und wenn die Decke eigentlich zu warm war, finde ich, war es eigentlich noch genial, eher so mal diese Kuscheldecke drüber zu ziehen, so über den Körper. Ja. Also von daher Kissen und Decke, Best Remix überhaupt auf jeden Fall für uns. Und was auch nicht fehlen darf, gerade wenn es regnet, ist natürlich so ein warmer Tee, einfach ein Gamechanger, wenn man irgendwie zurückkommt, sich dann nochmal, wir machen oft so einen Ingwertee, um uns zu erfrischen. Nee, und das tut dann einfach richtig gut. Noch eine Kleinigkeit, die einfach Gemütlichkeit mit reinbringt, ist unsere Lichterkette. Ich habe die euch jetzt mal angemacht. Ich hoffe, man kann es erkennen. Ist eher in der Dunkelheit relevant, Genau. wenn es dunkler ist. Ja. Zusätzlich zu dem Ganzen haben wir hier oben unsere Snack-Ecke. Ich sag mal mit Mangostückchen, mit Nüsschen, mit Müsli. Alles immer schön griffbereit. Neben dem Filme gucken hat sich bei Regen natürlich auch so ein klassischer Spieleabend bewährt. Ja, machen wir bestimmt 1-2 Mal die Woche, je nachdem, wie häufig es halt regnet. Lieber ein paar Spiele spielen und sein Hirn noch mal ein bisschen anstrengen, anstatt nur in irgendwelche Kästen zu gucken. Also von daher richtig schön und gerade im Camping hat sich das echt bewährt. Was die Josephine auf keinen Fall vergessen darf oder vergisst, ist die Polaroid-Kamera. Ja, eben. Also wir haben jetzt hier eben meine Polaroid-Kamera und haben jetzt immer wieder mal ein paar Fotos gemacht, beziehungsweise sind immer noch dabei, so von bestimmten Momenten Fotos zu machen, um das festzuhalten. Und werden jetzt dann noch so eine Fotoecke integrieren, so ich schätze jetzt mal an der Lichterkette entlang. Genau. Einfach, ja, ich finde immer Fotos sind ja irgendwie immer so schöne Erinnerungen, machen einfach einen Raum wohnlicher. Das ist ja im Haus, in der Wohnung genau das Gleiche, wie jetzt eben auch auf in unserem Zuhause auf 4 Rädern. Und da gehört das auf jeden Fall dazu. Apropos, hier meine Favoriten. Ich brauche immer eine Musikbox. Also ob es jetzt generell, ja weiß ich nicht, also da geht es gar nicht um Regentage, sondern allgemein. Ich starte morgen ganz oft schon mal Frühstück machen oder beim Putzen oder so, einfach mit Musik. Und so eine Box ist wirklich Gold wert. Ne? Auf alle Fälle. Genau. Vor allem, die ist auch nicht zu groß, nimmt nicht viel Platz weg, man muss sie kaum aufladen. Also ideal für unsere Verhältnisse. Ja, und wenn es dann doch mal ein bisschen kühler wird, also wir sind jetzt dann in Schweden und so weiter unterwegs, da sind die Abende dann wieder kühler wie in Italien, wo wir zuletzt waren. Da sind dann auch so ein paar Sachen ganz cool wie hier Hausschuhe. Ne? Also, dass man drinnen halt auch mal, wenn man möchte, in die Schlappen gehen kann, um keine kalten Füße zu bekommen. Oder was hast du jetzt gerade Wenn hier? wir schon bei Füßen sind, einfach warme Wollsocken Ja, das Merino-Wolle eben auch. vom Gießwein. Sehr, sehr praktisch und schaffen so einen Wohlfühlfaktor einfach. Und ja, ansonsten schlupfen wir auch dann mal in unsere Thermounterwäsche rein. Das ist auch nicht schlecht. Ja, die ja, hat sich auch schon als Schlafanzug bewährt bei etwas kälteren Nächten. Das war es eigentlich so mit unseren Favoriten. Ich meine, da gibt es sicherlich noch einige mehr Sachen. Vielleicht habt ihr auch ein paar Tipps und Tricks, wenn ihr auch schon öfters oder länger auf Reisen war mit eurem Van, was bei euch da auf keinen Fall fehlen darf, bei Regentagen oder generell, dass ihr euch wohlfühlt, dass ihr euch wirklich zu Hause fühlt, weil das ist es ja jetzt gerade bei uns auch absolut, auch noch die nächsten Monate, vielleicht sogar noch Jahre. Mal gucken, wie lange wir das noch machen. Wir haben auf jeden Fall noch einiges vor zu bereisen. Genau.
Ansonsten schaut doch gerne mal, wenn ihr auch ein bisschen was sparen wollt von unseren Produkten, die wir jetzt gerade gezeigt haben, ob Decke, Kissen, Kuschelsocken, Hausschuhe. Schreibt uns gerne eure Tipps in die Infobox unten rein. Würden uns total freuen, wenn ihr da auch ein bisschen was erzählt. Weil ich sag mal so, nach 4 Monaten Vanlife können wir auf jeden Fall bestimmt noch was lernen und wissen noch nicht alles. Und genau. Vielen Dank euch fürs Zuschauen und bis ganz bald. Ciao, ciao. Macht's gut. Ciao, ciao.